Die Angst vor dem Krampus. Am Abend, draußen vor der Tür, da tut schon grimmig leiten. Der Krampus kommt, so gibt's einen kleinen und Zwinker auf die Seiten. Dort steht meine Frau, schaut jetzt ganz bes, dass mich schön zusammenzieht, dass ich mich jetzt mehr vor ihr, als wir vom Krampus fürcht. Der kleine Maxl schaut ganz starr, die Augen sind riesengroß. Ich kenn das Gefühl aus meiner Zeit, die Angst lässt einen nicht los. Ich geh zur Tür und mach sie auf, draus steht der Nicolo. Ich dreh mich um, schau ganz verwundert, kein Maxl nicht mehr da. Der Nicolo, den wo sie kenne, ist ein guter Freund, der mord jetzt bärtig lochert, rechts eine ist er grennt. Ich sag zu einem Sepp, komm einer du, die Krampadler bleiben da, weil sonst der Maxl nicht rauskommt vom Klo. Der Maxl schreit rein, wir am Spieß, die Tür ist zu und eins ist gewiss, der ist hilft kein rein. Ach, nicht mit Ruhe, das ist ihm wurscht, die Tür bleibt zu. Der Sepp lässt sanft einen Spruch heraus, ja Maxl, da ist der Nikolaus. Da brüllt der Maxl, das ist mir wurscht, ich mach bestimmt nicht auf und deine Zuckerl kannst du kalten, da scheiß ich heuer drauf.